kitschige Zitate. Heute, Klappern gehört zum Handwerk. Ja, sehr schön. Wenn man nach Kuba geht, hat man das noch. Da ziehen die Leute noch durch die Straße, verkaufen Eis, klappern mit Töpfen, damit man sie kauft. Also es geht um Werbung, es geht darum zu sagen, ihr seid da, ihr könnt was verkaufen in dem Moment. Gab es bei uns früher auch noch. Ist heute zumindest in der Stadt nicht mehr so. Leute ziehen nicht mehr durch die Straßen und machen Lärm, um was zu verkaufen. Aber es geht ums Lärm machen, es geht ums Werbung machen. Wenn die Leute nicht wissen, dass ihr da seid, können sie nicht kaufen. Insofern, Werbung gehört dazu. Spricht über euch. Sprecht darüber, was ihr verkauft. Wenn niemand weiß, dass ihr existiert, kann auch niemand kaufen. Es ist eine Grundregel des Business. Also Klappern gehört zum Handwerk.